und herzlich willkommen bei Vier Reifen, ein Klo. Ich habe mir gedacht, wir machen heute mal Muffins und Cupcakes. In dem Fall Cupcakes, weil wir haben ja aus dem Rezeptbuch rausgebracht und ich wollte euch da mal ein oder zwei Rezepte vorstellen. Heute habe ich mich entschieden für Cappuccino Cupcakes. Was ist der Unterschied zwischen Muffins und Cupcakes? Die Cupcakes haben eigentlich so ein Häubchen drauf, sag ich mal. Ja, und dieses meistens aus Frischkäse gemacht, schmeckt wirklich lecker. Müsst ihr mal ausprobieren. Wer es noch nicht gegessen hat, den kann ich es echt nur raten. Wir in Deutschland kennen es ja nicht so. Die Amerikaner sind da ganz anders. Die haben ständig irgendwelche Cupcakes mit Frischkäse-Topping, was bei uns in Deutschland, ich finde, noch sehr unbekannt ist. Aber probiert es mal aus, das ist nämlich super, super toll. Ja, was sollte man beachten beim Teig? Das ist eigentlich ganz einfach. Man sollte die flüssigen und die trockenen Zutaten getrennt einmal mischen und dann zusammenfügen, weil das ist dann sonst immer ein Problem, dass die Muffins nach innen abgehen. Die kriegen mal so eine Kuhle. Ich empfehle auch für die Zubereitung Puderzucker, weil man soll die Butter mit dem Zucker so lange schlagen, bis die Kristalle sich aufgelöst haben. Das kann echt lange dauern, wenn ihr Kristallzucker nehmt. Und Puderzucker ist ja nun mal schon pulverisiert und da klappt das wirklich richtig, richtig einfach. Aber wir fangen einfach mal an und machen jetzt unsere Cappuccino Cupcakes, die wirklich richtig einfach sind. Der Frank freut sich schon drauf, der mag die nämlich sehr gerne. Und da fangen wir einfach mal an. Die Zutaten, die findet ihr nachher in der Beschreibung, da könnt ihr euch die raussuchen. Ich mache das Ganze im Übrigen auch mit der Muffinform von Omnia. Das ist ja so ein Pop-up-Verfahren, die könnt ihr so rausdrücken und dann könnt ihr hier euren Teig einfüllen. Ja, die sind sehr praktisch. Zeige ich euch jetzt mal in der Anwendung, wie ich es anwende, was für Tricks ich vielleicht noch habe. Erfahrt ihr alle im Laufe des Videos. Aber wir werden jetzt erstmal kurz den Teig anrühren. Und dafür werden wir jetzt erstmal die weiche Butter mit dem Puderzucker ein bisschen schaumig rühren. Und dann werden wir den Frischkäse, die Milch und die Nuss-Nougat-Creme dazufügen. Zum Rühren habe ich gerade den OXO-Handmixer genommen. Ihr könnt natürlich auch einen Schneebesen nehmen, wenn ihr einen habt. Ich habe ein Problem im Handgelenk, deswegen kann ich nicht immer so schlagen. Deswegen habe ich den OXO-Handmixer genommen. Aber ihr könnt problemlos auch einen Schneebesen nehmen. Der tut es genauso. Ansonsten gibt es den auch nochmal als Video, wenn ihr dazu Fragen habt. Ja, jetzt werden wir nochmal separat die trockenen Zutaten hier verrühren und dann mischen wir alles kurz zusammen. Wenn ihr das nachher zusammenrührt, dann bitte nur kurz unterheben, nicht zu stark schlagen, weil die Stärke, die verklebt dann schon und das wollen wir verhindern. Und deswegen nur alles kurz unterrühren und dann geht es auch schon weiter mit den Backförmchen. Ihr könnt in die Muffinform solche Papierförmchen einlegen, müsst es aber nicht. Ich mache das immer ganz gerne, weil ich finde immer diese kleinen Trenntörtchen, die sehen erstmal richtig schön aus, wenn die halt bunt sind. Und jetzt füllt ihr das Ganze einfach nur gleichmäßig in die Muffinkugeln, in die Muffinmulden ein. Ja, die Muffinformen sind jetzt gefüllt. Ich empfehle euch für die Muffins, beziehungsweise egal welche Muffins ihr benutzt, immer auch das Aufbackgitter, weil dadurch liegen die Muffins höher an Ober- und Unterhitze. Wenn ihr die jetzt direkt unten hinstellt, dann kann es sein, dass die euch unten halt zu dunkel werden, weil die direkt auf die Unterhitze, das heißt beim Unterteil liegen. Und die können vielleicht auch gar nicht so richtig aufgehen, weil ganz viel zur Oberhitze, das heißt zum Deckel fehlt. Und deswegen empfehle ich für Muffins halt immer das Aufbackgitter. Und da könnt ihr nämlich sowohl die Muffins als auch jetzt die Omnia Muffinform super draufstellen. Und dadurch kommen die Muffins jetzt gleich auch toll hoch. Ja, und dann geht das Ganze auch schon auf den Gaskocher. Die Muffins gehen jetzt für 15 bis 20 Minuten auf ganz kleiner Flamme auf den Gaskocher. Ja, während die Muffins jetzt auf dem Gaskocher sind, werden wir schon mal das Topping vorbereiten. Denn das muss gleich noch ein bisschen kühlen, damit es wieder fest wird und wir das besser auftragen können. Und die Zeit können wir halt nutzen während des Backens und des Abkühlens. Ja, für das Topping werden wir jetzt einfach die Butter mit dem Frischkäse einmal kurz aufschlagen, fügen das Cappuccino-Pulver hinzu, den Puderzucker und noch etwas
Nuss-Nougat-Creme. Und dann geht das Ganze für ein paar Minuten in den Kühlschrank. Die Cappuccino Cupcakes sind jetzt fertig, die sind auch schon abgekühlt und die können wir jetzt gleich mit dem Frischkäse Frosties bestreichen. Für das Frosties, wenn ihr das gleich bestreicht, dann könnt ihr entweder einen Spritzbeutel nehmen oder einfach nur einen Löffel und ein Messer und ein bisschen drauf rumschmieren. Aber ich hole das jetzt gleich erstmal aus dem Kühlschrank. Ja, als Deko eignet sich natürlich auch so tolle Kaffeebohnen, die kriegt ihr aus Schokolade in Zartbitter in jedem Supermarkt. Schaut da mal in die Backwarenabteilung. Ja, ich hoffe, euch hat das Rezept gefallen und ihr findet noch viele, viele weitere Rezepte für so richtig tolle kleine Cupcakes und Muffins in diesem Rezeptbuch. Da sind im Übrigen auch herzhafte Rezepte drin. Da werden wir mit Sicherheit auch demnächst noch 1 oder 2 Rezepte draus machen. Und jetzt wünsche ich euch einen schönen Tag.